Hallo meine Lieben, jetzt geht es um den Song Happy Ending von Mika. Wurde gerade requested, mache ich mal eben schnell, geht glaube ich auch ganz schnell, gucken wir mal, wenn ich nicht wieder unterbrochen werde. Kapo habt ihr auf dem ersten Bund und dann sind die Griffe C, G, A-Moll und dann entweder dieses F, mein F oder das richtige F, was bei mir schrecklich klingt. So, das sind die Griffe, die braucht ihr am Anfang 6 Mal, aber nur die ersten beiden Male wird das Strumming komplett gemacht, die anderen 4 Male wird es aufgeteilt. Also am Anfang ist es down, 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 up, up, down, down, up, down, up, pro Griff einmal und dann halt diese Reihe C, G, A, Moll, F 2 Mal wiederholen. Dann spielt ihr diese Griffe nochmal 4 Mal, aber jetzt teilt ihr das Strumming auf. Also C, down, down, down und G, up, up, down, down, up, down, up, A-Moll, down, down, down und das F, up, up, down, down, up, down, up. Oder was anderes Strum, wenn ihr das nicht so machen wollt. So, gesungen klingt das dann ungefähr so. Oh Gott, meine Nase. This is the way you left me, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our lives, but not together. Jetzt singt er ja so ein bisschen höher und anders. Wake up in the morning, stumble on my life. Oder so ähnlich. Das müsst ihr jetzt aufteilen. Wake up in the morning, stumble on my life. Come in the morning, I'm sacrificed. I'll give it to heaven, guess I wish you were. Okay, also immer aufteilen. Das letzten 4 Male. Dann kommt, this is the hardest story that I've ever told. Da singt er wieder anders, der singt jetzt ziemlich tief, das kann ich jetzt noch gar nicht. Da spielt er auf jeden Fall A-Moll, E-Moll, C und G. Auch nur einmal, das ist nur ein Satz. Oder, ja, ein langer Satz. This is the hardest story that I've ever told. No hope or love or hope. Hope or love or glory. Happy Endings gone forevermore. So, da müsst ihr eben gucken, wie er das singt. Er variiert ja in dem Song sehr oft. Und dann kommt, da singt er dieses I feel as if, I'm wasting. Singt er das so oft? And I'm wasting every day. So, das singe ich jetzt nicht, aber ihr wisst, was ich meine. Da spielt ihr ab jetzt wieder C, G, A-Moll und F. Dann nochmal und dann nochmal. Und dann immer so weiter anscheinend. Oder halt This is the hardest, ja, ihr wisst ja dann, wo ihr diese anderen Griffe wieder nehmen müsst mit A-Moll und E-Moll und so weiter. Das teilt ihr jetzt auf den Song auf. Dann kommt irgendwann noch eine Stelle, A Little Bit of Love, das singen irgendwie so Sängerinnen. Hier stehen ganz komische Griffe, aber es passt irgendwie nicht. Die stehen hier auch ganz komisch, ich blick da nicht durch. Ich habe da jetzt einfach auch C, G, A-Moll, F genommen und dann ungefähr so. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Und dann halt mit dem Rhythmus. Wie habe ich das denn noch gemacht? Ich weiß nicht mehr, wie die das singen. Hier steht C A-Moll, C A-Moll, G F, G F. Aber das steht da nicht so in einer Reihe, sondern untereinander. Deswegen irritiert mich das so. Aber das klingt voll komisch. Das passt doch nicht. Deswegen habe ich das jetzt genommen. C, G, A-Moll, F. Okay? Also einfach nur immer down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. A little bit of love, a little bit of love. A little bit of love, a little bit of love. A little bit of love, a little bit of love. A little bit of love, a little bit of love. Ja, ich hoffe, ihr habt eine bessere Stimme. So, und dann den Rest könnt ihr wieder aufteilen. Die Griffe, die ich euch gezeigt habe bis jetzt, aufteilen auf den Rest des Songs. Das war's. Oh Gott. This is the way you love me. I'm
Oh, das war falsch. Viel Spaß mit dem Song. Adios.